3 Gründe, warum du dieses Gerät bei der Gartenarbeit brauchst. Die zwei 18 Volt Akkus machen mal richtig Power. Sie ist schön leicht und kompakt, perfekt zum Entasten. Und mit dem handlichen 35er Schwert ist selbst der dickste Ast kein Gegner. Dufte Akkus. Und die sind kompatibel, auch mit anderen Cornell-Maschinen.